Hallo und herzlich willkommen. Ich bin Sandra Hochhub und hier geht's um die Eigenliebe und heute um die Freiheit deines Herzens. Wir machen dazu eine geführte Meditation und bitte schau dir dieses Video nur an, wenn du gerade nicht mit dem Auto fährst. Nimm dir bitte den Raum und die Zeit und mach jetzt so ein bisschen mit den Schultern und dann spür mal so, wie du gerade so sitzt und stell dir mal vor, du würdest so dir mal vorstellen, wie so eine Situation ist, in der du deine Freiheit so verletzt und angegriffen fühlst. Vielleicht versuchst du da dann den Blick so auszuweichen und schaust so nach unten wie so ein kleines Kind, das vielleicht auch die Schultern so ein bisschen hängen lässt und du spürst es so im Solarplexus-Bereich. Und dann erlaub dir, dich aus dieser Position so ganz langsam Wirbel für Wirbel so aufzurichten. Und spür, wie du da jetzt ganz anders sitzt, wie sich von deine gesamte Wirbelsäule so aufgerichtet hat und sich vielleicht die Schultern anders anfühlen, der Hals-Nackenbereich. Erlaub dir so in deiner Kraft zu sein, in deinem für dich einstehen. Dann atme tief ein. Halte den Atem, halt ihn und schließ die Augen, falls du das noch nicht gemacht haben solltest. Atme nochmal tief ein. Halte den Atem. Halt ihn. Und atme ganz langsam all die Anspannung aus. Ruhe kehrt ein. Dein Körper arbeitet auf seine eigene, unnachahmliche Weise und atmet ganz automatisch. Du kannst dich darauf verlassen. Dieser uns allen so geläufig und gleichzeitig so unglaublich anmutende Prozess immer und immer und immer wieder ist. Leg bitte eine Hand auf dein Herz und spür hinein in dein Herz. Stell dir vor, wir würden in dieses wundervolle Herz spazieren können. Uns ansehen. Wie dort Blut fließt von einer Kammer in die nächste, den Lungenkreislauf. Wie dort Blut fließt von
von einer Kammer in die nächste und im ganzen Körper verteilt wird. Dein Herz ist so ein wundervolles Herz. Man sagt dir, herausforderndste Weg im Leben oder das größte Abenteuer und die größte Reise besteht darin, vom Verstand heraus, vom Kopf nach unten ins Herz. Und wenn wir da so reinspüren in unser Herz und in das heutige Thema, das mit der Freiheit des Herzens verbunden ist, fühlt sich das denn so an, so eine Freiheit des Herzens? Vielleicht kommen da bestimmte Szenarien oder Gefühle hoch. Und wir wollen nun erstmal aufmerksam sein und anerkennen, wenn da Unfreiheit des Herzens ist. Vielleicht kannst du auch diesen Begriff mit der Freiheit gar nicht so fassen und ich möchte dich einladen, die Freiheit durch Leichtigkeit zu ersetzen. Also wenn du die Leichtigkeit des Herzens spüren wollen würde, ist da irgendwas, das dazwischen liegt? Eine Schwere, ein Stein, egal ob es ein Kieselstein ist oder ein Hinkelstein. Und diese Schwere die nehmen wir und lassen die von einem riesengroßen Zaubervogel diese Schwere vom Herzen nehmen. Der ist so unglaublich groß und hat die Möglichkeit, mit seinen großen
kräftigen Füßen diesen riesigen Stein zu nehmen, und er fliegt ihn und bringt ihn und liefert ihn nach unten zu Mutter Erde, die diesen Stein aufnimmt und zu Liebe macht. Das ist eine der großen Vortrefflichkeiten von Mutter Erde. Du spürst über deine Füße eine tiefe Verbindung nach unten, tief, tief nach unten, ins Innere, zum Herzen von Mutter Erde. Von deinem Herzen aus geht diese Verbindung nach unten. Dein Herz ist verbunden mit dem Herzen von Mutter Erde. Lass sie uns grüßen, die zärtliche und liebevolle Mutter. Spür richtig diese Verbindung nach unten, wie du tief, tief verbunden bist. Mutter Erde, der sanften, der liebevollen und zärtlichen. Und ihre rotbraune Energie fließt nach oben über deine Füße und Beine in deinen Körper. Und fließt in jede klitzekleine Zelle, diese zärtliche, liebevolle und sanfte Energie. Und du spürst sie auch im Herzen. Und weit, ganz weit wird dein Herz. Spür, wie von deinem Herzen aus auch eine Verbindung nach oben besteht, zu deinem Scheitelchakra, das so in der Mitte deines Kopfes, und öffnet sich ein Tor nach oben. Und du gehst in die Verbindung zum Göttlichen, zu Gott, zu dem, was immer war und immer sein wird. Und weißes und goldenes göttliches Licht strömt in dich, tanzt gemeinsam der rotbraunen Energie von Mutter Erde, jeder klitzekleinen Zelle, und du spürst, wie deine Stirn, dein gesamter Kopf weich wird und entspannt und weit, ganz weit wird der Geist, wie dein gesamtes Gesicht all die Anspannung loslassen darf, wie du weich und weit bist. Du spürst das weiße und goldene göttliche Licht durch dich fließt, du spürst es in deinen Kieferknochen, in deinen gesamten Gesichtsknochen, in deinem Hals, in deinem Nacken. Deine Schultern ganz warm werden und weich und weit. In deinem Brustraum weit, ganz weit ist der Geist und weit. Ganz weit wird dein Herz. Du spürst es in deinem Oberbauch, Unterbauch, im gesamten Rücken, in deinem Unterleib, in deinen Armen und Händen, deinen Beinen und Füßen, weit und weich und tief entspannt, und wie auch das weiße und goldene göttliche Licht gemeinsam mit der rotbraunen Energie nach unten fließt, zum Herzen von Mutter Erde, und dann wieder nach oben kommt. Dein Herz ist verbunden mit dem Göttlichen, mit dem, was immer war und immer sein wird, und mit Mutter Erde, der zärtlich, die dich so lieb hat. Und dein Herz ist weit und weich.
erlaube dir zuzuhören, in Mutter Erde. Von Herz zu Herz mit dir spricht. Wundervolles, geliebtes Kind. Ich hab dich so gern, ich hab dich so lieb. Ich bin so froh, dass du hier auf dieser Welt bist. Und damals, da hat man dich vielleicht nicht so gut verstanden. Und deine Eltern, die hätten eigentlich ganz anders für dich da sein müssen. Und sie haben es nicht gekonnt. Und jetzt bin ich hier und du. Du bist da und du zeigst dir, dass du für dich da bist. Dass du die Freiheit und die Leichtigkeit einziehen lässt. Und du darfst all diese schweren Steine immer mir übergeben und dir erlauben, schon jetzt. Ein wenig mehr Zufriedenheit zuzulassen mit dem, was du bist. Du bist ein geliebtes Kind dieser Erde. Erlaube dir, dich über die kleinen Dinge des Lebens zu freuen. Wenn du dich über eine Blume freust, über den Wind in den Haaren, den schönen, großen, alten Baum, die herrliche, klare Luft am frühen Morgen. Dann zeigst du deinen Blick für das Schöne und für das Wahre und für das Gute und erlaubst dir selbst, mehr und mehr davon wahrzunehmen. Und vielleicht ist jetzt ein guter Zeitpunkt, um dein Herz so wahrzunehmen. Schön und wahr und gut und weit, ganz weit ist der Geist und weit, ganz weit. Dein Herz, erlaub dir, dich selbst so sehr zu lieben, dass du dir erlaubst, die Leichtigkeit und die Freiheit zu spüren. Dass du dir erlaubst, deine Wirbelsäule aufzurichten
voller Liebe zu dir, zu Gott und zur Welt zu sein. Du bist so geliebt. Schön, dass es dich gibt. Spür die Schönheit dieser Worte. Die Wahrheit dieser Worte und das Gute in diesen Worten. Stell dir vor, wie dein Herz durchflutet ist von diesem weißen und goldenen göttlichen Licht und von der Liebe von Mutter Erde, rotbraun und so nährend und liebend und weich und weit. Das fühlt sich so gut an. Genau so, wie du bist. Bist du richtig. Und wenn du mal einen Fehler machst, kannst du daraus lernen und es beim nächsten Mal anders machen. Weit, ganz weit ist dein Herz. Dann kommen wir hierher zurück und bedanken uns bei Gott, beim Göttlichen, bei dem, was immer war und immer sein wird, und dem weißen und goldenen göttlichen Licht, bei Mutter Erde und ihrer rotbraunen Zärtlichkeit. Beim großen Zaubervogel. Bei jeder klitzekleinen Zelle, bei allem, was ist. Und bei deinem Herzen. Du spürst deine Füße auf dem Boden, den Po auf der Unterlage. Du kannst dich recken und strecken und hier ankommen, ausgeruht und entspannt, wie nach einem kleinen Schläfchen. Atme bitte tief ein und ganz langsam aus. Öffne deine Augen, wie gesagt, und Schultern so ein bisschen wackeln. Und du bist so geliebt. Schön, dass du da bist. Ich hoffe, das hat dir so gut getan wie mir. Und wenn dem so war, dann klick doch bitte auf Gefällt mir oder abonniere meinen Kanal. Das hilft mir total und bringt mir ganz viel Freude. Alles Gute für dich und deine Lieben. Schön, dass du hier bist, um dich zu verändern und damit die Welt zu einem noch schöneren Ort zu machen. Danke dafür.